Scheiße. Hier ist 50. Man erwartet immer die da unten irgendwie einschlagen Ja. früher, ne? Oder? Genau, das macht nicht eine nächste Geräusche. Wenn du da oben fährst, kommst du an und dann siehst du das Gegenberg. Ja, toll. Ich muss erst Hunger aufnehmen. Ich würde euch empfehlen, da mal 10 Sekunden hochzugehen. Siehst du, wie die da runterflackern und nochmal schalten und nochmal steuern können.